Wieso, das dut net weh? Kann ich dem nicht zuschreien? Moment, Marlo. Zeig mir deine Ware. Kurz noch verkaufen. Goldener Ring, weg damit. Ein Wolfsfell. Rohstahl, weg. Ich kann noch nix schmieden. Ja gut, da mer tauschen. Schön. 436. Geht schon. Moment, wie komm ich raus? Jetzt muss ich zu Fuß gehen mit dem Cooper. Scheiße. Und ich hab noch nicht mehr ein Radl. Da ist er. Komm mit. Dann wollen wir mal. Geh mit. Gut. Nimm meinen Freund mit, der Cooper. Der hilft mir bei den Orks. Was hab ich an Heiltränke? Fünf Stück. Deswegen, oder? Fünf Stück. Wo ist denn der Magier? Sebastian, oder war das? Da ist er. Gesundheit. Zeig mir deine Ware. Aber ich benötige Fläschchen. Ich mix mir meine Sachen selber. Der ist mir zu teuer. Der Halsabschneider. Wie viel kann ich mixen? Vier Stück. Ja gut. Taugt schon. Somit hab ich 12 Heiltränke dabei. Und Fleisch hab ich noch schön. 35 Fleischstücke. Kommst du, oder wie? Bist voll langsam. Bissel flotter. Und Gorn ist nimmer da, schön. Seh ich nimmer. Gell, fort. Vielleicht ist er ja auch noch Ding gereist. In den Süden. Hat der noch was? Die Ork-Patrouille vom Bauernhof ist tot, ach so. Die Ork-Patrouille vom Bauernhof ist tot. Innos sei Dank. Dieser Trupp hat mir ganz schöne Kopfschmerzen bereitet. Wie du das angestellt hast, will ich gar nicht wissen. Trotzdem, gut gemacht. Hier hast du einen Anteil von unserem Gold, Fremder. 500 Gold, geil. Hat sich gelohnt. Gut, Cooper, geh mit. Wir haben noch einen Auftrag. Und zwar die Orks vernichten. Und ich weiß, wo die sind. Wie gesagt, bin ich ein bissel rumgeschlichen. Aber ich hab noch mehr entdeckt. Ich hab noch Banditen entdeckt. Die kann ich auch wegrammen. Die kann man vielleicht als erstes machen, ha? Kommt ja. Jawohl. Ich dät sagen, zuerst hau ich die Banditen weg. Und zwar sind die, die waren irgendwo da hinten. Oh, schön, ein Scavenger. Und da gibt's noch einen Haufen Kräuter, schön. Hab ich das vergessen? Kann das sein? Ach Gott, schön, schieß daneben. Schieß noch. Oh Gott. Ein Mistvieh weniger. Cooper, wir haben ein Problem. Haut ab. Triff ich den? Triff ich nicht. Bist du schon miad? Reiß dich bloß zusammen, gell? Es geht erst los. Pfeil. Herrscherkraut. Hau ich den weg, ha? Ist einer. In den Hintern, schön. Oh, der hat gesessen. Der nicht. Oh Gott, der ist sauer auf mich. Hau zu. Bin schon da. Das war's mit dir, du Mistvieh. Und natürlich frisches Fleisch vom Wolf. Für den Wolfsburger. Nicht ganz so schlimm wie bei Judge, na, nicht bei Judge Dredd, bei Demolition Man. Da gibt's einen Rattenburger. Schön lauter Kräuter. Alles hab ich vergessen. War ich so sorglos. Das heißt, ich muss wieder die Kräuterhexe spielen, gell? Ich brauch das. Zumindest denk ich mir das immer, dass ich's brauch. Da haben sie noch ein paar Bredel. Das ist nix. Wer schreit? Da ist auch noch was. Sonnenkraut. Was haben wir noch? Schön, lauter Kräuter. Alles vergessen. Brauch ich doch zum Tränkebrauen. Ein Scavenger, jawohl. Komm gleich. Noch einer. Cooper, zück deinen Bogen. Komm gleich. Oh. Ein Mistvieh weniger. Ein Level nach oben. Das heißt Lernpunkte. Dann müssen die wieder 14 haben, oder? 14 Lernpunkte. Jetzt ist der weggelaufen. Bleib da. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Noch einer. Na gut. Bissel, Moment. Bissel Vorräte sammeln, gell? Schot nie. Waldbeeren. Und noch ein Wolf. Und eine Kiste, schön. Ausdauertrank. Wasser. Nimm mal mit. Vielleicht benötigen wir das ja. Wo ist der Wolf? Daneben. Der nicht. Der ist sauer. Wo ist er? Schön. Oh Gott, schaut der aus. Kommt nicht rauf, schön. Der dumme Köter. Komm runter. Ah! Okay, was haben wir da? Eine Zauberwurzel. Moment, du stehst im Weg, Kumpel. Was haben wir noch? Was war das? Nix. Da haben wir noch was. Mana-Pflanze. Da auch noch. Ja, pass auf, jetzt kommen wir zu den Banditen. Und zwar sind die hinter dem Felsen da. Da mal Grab. Was, was, was? Schie. Ein Scavenger und ein Wolf kämpfen. Oh Gott, das sind mehrere. Ich glaub, da misch ich mich nicht ein. Jetzt haben sie ihn umgebracht. Wo sind die Banditen? Pass auf. Wolfskraut. Da muss ich aber speichern. Das, glaub ich, kann blutig werden. Es sind nämlich einige schon. Wie viel sind das? Fünf? Sechs? Nummer 10. Fünf, ja? Bist du bereit? Ich bin's. Schwerer Bandit. Dir werde ich helfen. Ich helf dir. Tschüss, Kumpel. Oh Gott, sie kommen. Ich weiß nicht. Nein, lauf weg. Einer darf kommen. Jetzt ist ein Bandit. Bleib stehen. Oh Gott, zwo Stück. Mit zwo hab ich ko Chance. Wisse mer doch. Schee die zwo Idioten. Was is mit Cooper? Bringen Se den um. Sin Se weggert. Gut, feige von hinten. Pass auf. Feuerpfeil. Ich mach dich fertig. Brennt schon. Er brennt wie Zunder. War e knappe Sach, aber gewunne, gell? Ich hab das noch net heraus, gell, mit dem Kampfsystem. Moment, ich trink schnell was. Und helf dir jetzt. Wer is der Cooper? Der da. Digga, ich stehe auf diese ganze Scheiße. Er steht auf die Scheiße. Und ich bin schon zu alt für die Scheiße. So, Cooper, zwo sin weggert. Das heißt, wie viel hab ich Zeit? Fünf, oder? Hab ich Zeit. Sin noch drei da. Moment, zwischenspeichern. Okay, wer is der Nächste? Ja, da, ha? Der sitzt schon gemütlich. Nimmer lang. Sofort auf damit. Gut. Einer zerlegt. Bleiben nur zwei. Versteck mich. Vielleicht sollt ich net unbedingt die ganze Zeit Pfeile hernehmen, ha? Also Feuerpfeile. Nehmen die normaler her. Hat der jetzt Cooper umgebracht, oder wie? Schön. Die Sau. Stehst im Weg. Ich glaub, die haben meinen Kumpel umgebracht. Moment, Nahkampf. Scheiße. Schnell was trinken. Jetzt halt. Wo is Cooper? Bist du Cooper? Is er net. Da liegt er. Der is tot. Scheiße. Cooper is tot. Steht er noch mehr auf? Net. Scheiße. Hab sein Leben auf dem Gewissen. Aber die Banditen sind weg, schön. Zum Glück. Und die haben keine Kisten, oder wie? Das bedeutet, ich muss mich mit die Orks selber ärgern. Scheiße. Oh. Die möcht ich net stören, gell? Die speisen grad. Die fressen grad den Scavenger. Oh Gott, jetzt hab ich den guten Cooper auf dem Gewissen. Der arme Typ. Aber so gut war der gar net, gell? Hat net viel ausgehalten. So, die Orks, die sind da oben. Da hab ich nämlich nie aufgeschaut, gell? Mal schauen, wie ich da umkomm. Ohne dass ich mir das Gnack brich. Schön, die liegen immer noch rum. Gängen die net weg? Sunscht verschwinden doch normal die Doten, oder? Pass auf, da sind die Orks irgendwo. Da sind se, siehst das? Scavenger. Den hab ich net auf dem Gewissen.